Start spreading the news, I'm living today, I wanna be a part of it, New York, New York. Sascha Kramer, der Entertainer mit viel Herz und Leidenschaft zur Musik. Sascha wurde die Liebe zur Musik wortwörtlich in die Wiege gelegt. Schon seine Mutter, die leider in seiner frühen Kindheit verstarb, feierte in den 70er Jahren beachtliche Erfolge als deutschsprachige Sängerin. Neben seinem bürgerlichen Berufsleben hat der Vater von vier Söhnen aber immer auch künstlerisch gearbeitet. Schon im Kindesalter stand er als Sänger auf der Bühne und mittlerweile begeistert Sascha Kramer seit über 20 Jahren eine immer größer werdende Fangemeinde. Dass er sein Talent einem größeren Publikum vorstellen will, stand für Sascha Kramer 2009 endgültig fest. Nachdem da für alle Weichen gestellt wurden, widmet er sich jetzt hauptsächlich der Musik. Dass ihm das auch gelang, hat er mit seinem mit Gold ausgezeichneten Album Einmal Gold für unsere Liebe bewiesen. Einmal Gold für unsere Liebe, einmal Gold für Zärtlichkeit, möchte dir nun endlich sagen, wie in aller Ewigkeit. Einmal Gold für deine Treue, einmal Gold für Ehrlichkeit. Singt jetzt für ein ganzes Leben, für den Weg ins Glück bereit. Unzählige Auftritte im TV, auch im Ausland, sowie viele gemeinsame Auftritte mit den Les Humphrey-Singers, zusammen mit Jürgen Dreeft. Dessen fester Bestandteil Sascha Kramer mittlerweile ist, sprechen für die Vielseitigkeit und Wandlungsfähigkeit dieses Ausnahmekünstlers. Dessen fester Bestandteil Sascha Kramer Für seine zahlreichen Auftritte nicht nur zur Karnevalszeit mit der Kölner Gruppe Die Kolibris, die durch den Hit Die Hände zum Himmel bekannt wurden, muss sich Sascha fit halten. Deshalb hat der Entertainer nicht nur die Liebe zur Musik, sondern auch den Spaß am Sport gefunden. Eine ausgewogene Ernährung ist für Sascha sehr wichtig. Darum steht Obst und Gemüse sowie frischer Fisch ganz oben auf seinem Speiseplan. Let's uns fröhlich sein, wir klatschen zusammen. Es ging mir noch nie so gut, mein erster Gedanke am Morgen bist du. Mit dir schlaf ich ein, was könnte schöner sein, es ging mir noch nie so gut. Ich sehe dich neben mir lächeln, Baby, dein Blick geht mir ohne Umweg ins Blut. Ich träume von dir, nur liegst du neben mir. Es ging mir noch nie so gut. Ich bin einen fremden Weg gegangen, der mich geradeaus zu dir gefühlt. Statt mich in Bedenken zu verfangen, Liebling, sagte ich, ich will dich, komm zu mir. Es ging mir noch nie so gut. So, ich bin ein sehr gut. Ich bin ein sehr gut. Ich bin ein sehr gut. Ich lass mich, wie viele Leute, die Leute auf den Chatzen, die Leute zu wherein können,